Genau.
Kokosnuss. Ja, die ist dann wieder besser. Ganz schön. Wird das schön gekocht. Beim alten Dr. Müller hatten wir Unterricht. Und das ist der Habe nicht vom Feinen, der mit der Uniform. Da fährt dann der andere mit dem Fahrrad.
abends noch. Dann wollen wir mit uns mit 117. 117. So einer da. Jetzt kommt der Papa wieder mit. Guck, da laufen sie, Feuerwehr. Ja, das ist von 1937. Ich habe die dunkle Straße runter. Ja, hier. Wo ist das Fenster rechts? Und Paul, guck doch. Das war Willi. 12. Ja, nur oben. Hier, das ist Oma doch Heinrich hier rechts. Ja, wollte ich eben sagen. Wir sind in Gange. Nee, nicht.
Schön. Ja, was war denn das? Die Führung? Ja. Ja, das war die Führung, wenn ihr kommt nachher der Markt, wenn ihr schön ausdrückt. Und man diese feuerlichen Kanonen, jetzt müssen sie es am Umhalten. Ich will nicht vorne. Oh, geht mir nicht an. Jetzt kommen sonderbar, das Wunder verlernt man ganz und ja, drum denk ich eins für allemal, was doch passiert ist mir egal, und jedoch allen bekreuz und quer, ich wunder mal über gar nicht mehr. Ich kaufte mir kürzlich Ledersohlen, meine Frau ließ gerade ein Büffstück holen, das Büffstück war zäh und die Sohlen weich, drum kochte die Sohlen, ich fragte gleich, ob das Büffstück lob ich noch heute mehr, ich wunder mal über gar nicht mehr. Man wird halt betrogen in eine Tour. Ich kaufte mal kürzlich eine große Uhr. Na, das ist ein Ding, die macht Pläsier. Wenn die auf zwei steht, schlägt sie vier. Und dann ist halb neun ungefähr. Ich wunder mal über gar nicht mehr. Ich kaufte mal gestern von einem Mann zwei Frankfurter Würste, ich sah sie an. Sind das doch Frankfurter? Er sagt ja. Und wie ich so oft habe, sagt er da, das Pferd stammt direkt vom Frankfurter. Ich wunder mal über gar nicht mehr. Das Sterben ist bald teurer wie das Leben hier. Es gibt jetzt schon Serie aus Packpapier. Na mir ist egal, ich bin nicht stolz. Immer rinnende Pappe, ich brauch kein Holz. Lieg ich erstmal unten ganz leger, dann wundert mal über gar nicht mehr. Ich sag zu einem Mann, ich hab's genug. Ich wär aus der Steuerverordnung nicht klug. Ja, sagt er, mir sind sie auch nicht klar. Und wissen Sie denn, was der Mann war? Der war Obersteuersekretär. Ich wunder mal über gar nicht mehr. Wenn heutzutage ein Minister geht, dann bilden sie ein neues Kabinett. Kabinettsbildung ist ein schönes Wort. Das Kabinett, das haben sie sofort. Bloß mit der Bildung hält's oft schwer. Ich wunder mal über gar nicht mehr. Ich kam gestern in der Nacht nach Haus, da räumten sie gerade meinen Schreibtisch aus. An meine Kommode stand ein Mann, der sagt zu mir, fassen Sie doch mit an. Sie sehen doch, für einen ist zu schwer. Ich wunder mal über gar nicht mehr. Ich suchte mal eine Wohnung und kriegte sie nicht. Jetzt habe ich eine Badestube gekriegt. In der Badewanne wird's Bettchen gemacht. Der Hahn, der dreppelt die ganze Nacht. Das Bett wird nass, keiner weiß woher, ich wunder mal über gar nicht mehr. Verkehrssteuern kommen jetzt, die drücken sehr, es wird immer verkehrter mit dem Verkehr. Ich lernte eine Dame kennen hier, ich ging mal ab und zu hin zu ihr. Jetzt will die auch steuern für den Verkehr, ich wunder mal über gar nicht mehr. Eine Hebamme war zu einer Frau bestellt, da kamen gerade Zwillinge auf der Welt. Als einer da war, da sagte sie, 8 Stunden sind rum, länger arbeite ich nie. Den anderen hole ich morgen her. Ich wunder mal über gar nicht mehr. Einen ollen Abreißkalender gab ich weg. Mein Freund wollte zu einem gewissen Zweck. Er kam Dach für Dach mit dem Datum aus. Bloß wie die Obstzeit kam, musste er öfter raus. Und Ende August sagt, Prost, Neujahr her. Ich wunder mal über gar nicht mehr. Thank you.
Hittar jag blott, hittar människor som skrattar och ler. Allt som ett under för mig står, jag sjunde himlen når. Det sker blott en gång och aldrig mera. Det är för djupt att vara sant. Från himlen föll den och jag höll den. Vill lyckas gyllne lyckoslant. Det sker blott en gång och aldrig mera. I allt en dröm som ej består. En gång i livet, det blir oss givet. Ett äventyr som snabbt förgår. En gång i livet, det blir oss givet. Ty det är maj blott en gång varje vår. Zusammen in Konkurrenz. Der Russe kam und fing vom ewigen Frieden an. Da lacht ihn der Deutsche aus und fröhlich sang er dann. Such nicht in anderen Ländern was abzuändern. Sieh zu, dass euch der Frieden erst wird beschieden. Ihr übt auf Unterlassung, eure Verfassung muss anders werden, Russe. Jawohl, das muss. Die Duma-Sitzung neulich war nicht erfreulich. Das führt zu eurem Schrecke euch ein, die Decke. Die Decke ist euch eingefallen, das tut mir leid. Wenn euch nichts anders einfällt, dann seid ihr noch nicht weit. Nun kam der Herr Franzose von der Grand-Nation. Der sprach, dass wir den Frieden wollen, das weiß man schon. Der Deutsche aber sprach, denkt nur an Del Casse. Der kam nach langem Schweigen jetzt wieder in die Höhe. Dein Schrein ist mir Franzose, ganz tut mem Chose. Drum parle noch so viele, je suis ganz stille. Dein Übermut ergibt sich, denkt nur an 70. Drum macht jetzt nicht Ränk, häng dir, reich die Lameng mir. Sonst geht's dir miserabel, ich bin kapabel. Und stoß dir meinen Sabel in deinen Schnabel. Nun halte mal den Schnabel, muss ruhig sein. Du kennst auch das schöne Lied, es steht wacht am Rhein. Nun sprach der Italiener, lasst uns friedlich sein. Ich liebe dich, ich schloss dich in mein Herz hinein. Du liebst mich, sprach der Deutsche, das beruhigt mich. Hab ich nur deine Liebe, die Treue brauch ich nicht. Mein lieber Italiano, mitsamt dem Spanio, du musst nicht Frieden treten, das ist Comedio. Da selbst dein Freund Alfonso, der ist auch schon so. Victor Emaniolo lässt uns ganz solo. Er streicht voll Gefühlo die Hand dem Hülo. Dann gehst du, das ist Artio, tu weh, du Bartio. Du wolltest unser Brudrio in drei Bund sein. Du bist ein falsches Ludrio, da fallen wir nicht drauf rein. Das waren des deutschen Worte am Friedensorte. Darauf gab's ein Gestreite der Friedensleute. Ein Heulen und ein Klagen, ein Schreien, ein Plagen. Ein Jammern, ein Gequietsche, ein Matsch, ein Schietsche. Es schlang sich auf die Schäde vor Konkurrenz. Das sind die Resultate von der Friedenskrieg.
Konferenz. Denk stets, wenn etwas dir nicht gefällt, es währt nicht ewig auf dieser Welt. Der kleinste Ärger, die größte Qual, sind nicht von Dauer, sie enden mal. Drum sei dein Trost, was immer es sei, in 50 Jahren ist alles vorbei. Und ist alles teuer, dann murre nicht, und holt man die Steuer, dann knurre nicht, und nimmt man die alles, dann klage nicht, und kriegst du den alles, verzage nicht. Nur der, der nichts hat, ist glücklich und frei, und in 50 Jahren ist alles vorbei. Und geht schon am anderen dein Mägdelein, dann schick ja noch's Reisegeld hinterdrein. Und bist du traurig, denk in der Pein, wie traurig wird bald der andere sein. Die Hem macht es mit ihr, die bleibt nicht treu, und in 50 Jahren ist alles vorbei. Und siehst du eine Zeitung, dann schau nicht hin, es steht ja doch bloß was Schlechtes drin. Und schaff dir die Politik Verdruss, es kommt ja doch alles, wie's kommen muss. Heute haben wir die, morgen jene Partei, und in 50 Jahren ist alles vorbei. Und stehst du nervös an dem Telefon, und du stehst und verstehst da nicht einen Ton, oder gehst zum Zahnarzt, wenn er dich greift, und dich mit dem Zahn durch das Zimmer schleift, und er zieht und bricht alles in zwei, ja, in 50 Jahren ist alles vorbei. Und platzt dir ein Knopf am Hemd zumeist, und hast du ein Schuhband, das stets zerreißt, und hast eine Zigarre, du die nicht zieht, und hast du ein Streichholz, das gar nicht glüht, nimm noch eine Schachtel, nimm zwei oder drei, ja, in 50 Jahren ist alles vorbei. Und fälscht man dir Schokolade und Tee, und verspricht man dir echten Bohnenkaffee, und du merkst, dass der Kaffee wie schauderbar eine bohnenlose Gemeinheit war, dann schließ die Augen und sauf den Brei, in 50 Jahren ist alles vorbei. Und sitzt in der Bahn, du ganz eingezwängt, und dir wird noch eine Frau auf den Schoß gedrängt, und die hat noch eine Schachtel auf ihrem Schoß, und du wirst die beiden Schachteln nicht los, und die Füße werden dir schwer wie Blei, in 50 Jahren ist alles vorbei. Und bist du ein Ehemann und kommst nach Haus, halb drei in der Nacht und sie schimpft dich aus, dann schmeiß dich ins Bett und sag verzeih, wär zu Hause geblieben, wär so halb drei. Und kehr den Rücken und denk nur schreie, in 50 Jahren ist alles vorbei. Und fürchte dich nie, ist der Tod auch nah, je mehr du ihn fürchst, umso eher ist er da. Vorm Tode sich fürchten hat keinen Zweck, man erlebt ihn ja nicht, wenn er kommt, ist man weg. Und schließlich kommen wir all an die Reihe, und in 50 Jahren ist alles vorbei. Rum, hast du noch Wein, dann trink ihn aus. Und hast du ein Mädel, dann bring's nach Haus. Und freu dich hier unten beim Erdenlicht. Wie's unten ist, weißt du, wie oben nicht. Nur einmal blühen im Jahre der Mai. Und in 50 Jahren ist alles vorbei. Du Richtli, dann ist es vorbei.